Alles woran ich mich erinnern kann ist, dass ich hier aufgewacht bin und du neben mir saft. Wir werden sterben. Dabei bin ich ja nur wegen der Nasen-OP hier. Du warst noch nie am Meer? Du bist toll da. Zehn Dinge, die man getan haben muss, bevor man das Meer sieht? Verdammt auch mal, du hast kein Problem! Du wirst nicht sterben! Woher willst du das wissen? Mann, warum lügst du mich an? Ich glaub, ich war noch nie so einsam.